Christnacht von Ferdinand von Saar Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Wieder mit Flügeln aus Sternen gewoben, senkst du herab dich, o heilige Nacht, Was durch Jahrhunderte alles zerstoben, du noch bewahrst, deine leuchtende Pracht. Ging auch der Welt schon der Heiland verloren, der sich dem Dunkel der Zeiten entrang, Wird er doch immer aufs Neue geboren, nahst du, Geweihte, dem irdischen Drang. Selig durchschauernd, kindliche Herzen, bist du des Glaubens süßester Rest, Fröhlich begangen bei flammenden Kerzen, bist du das Schönste, das Menschlichste Fest. Lehrend das Füllhorn beglückender Liebe, schwebst von Geschlecht zu Geschlecht, du vertraut, Wo ist die Brust, die verschlossen dir bliebe, nicht dich begrüßte mit innigstem Laut. Und so klingt heut noch das Wort von der Lippe, das einst in Bethlehem preisend erklang, Strahlet noch immer die liebliche Krippe, tönt aus der Ferne der Hirtengesang. Was auch im Sturme der Zeiten zerstoben, senke herab dich in ewiger Pracht, Leuchtende du aus Sternen gewoben, frohe, harzduftende, heilige Nacht. Ende von Christnacht von Ferdinand von Saar Aufgenommen von Jule Niedermeyer Aufgenommen von Jule Niedermeyer